Ja, Mann. Shit. Kannst du es aus dem grünen Burrito rausnehmen? Ja, Das ist schon, ein bisschen weird. Oh ja, schon gemeint, ich also nicht. Alter Mann, ist doch nicht normal, oder? Bäh. Aber fick mein Hals maximal. Fuck Gorilla. Ui, Mama. Nein, eben nicht, aus dem Anwesen. Gib mir den Swiss Arsch. Ah, deine Füße schmecken aber fein. Ja, Hey, Paco ist da, aber. Paco ist genau hier. Er ist genau neben Genau mir. hier bin ich. Wo ist er da? Er ist da, Junge. Kennst du den da? Da, da, da. Da. Kennst du das? Der da. Der da. Ja, als ich klein war, habe ich in den Gang im Container eingesperrt, 2 Stunden. Dann haben sie es Nacht gegessen, gell. Habe die Mutter gesagt, Ja, voll. das ist Ja, nicht. stell dir vor, das verlieren wir jetzt noch. Nicht verlieren wir. Hey, du mal die Ding lassen, ein bisschen Drip. Du läufst schon seit 2 Tagen in den gleichen Kleidern. Halt die Schnurre, das habe ich gestern gemacht. Spaß. Schon? Ja, du, wir sind seit einem halben Jahr. Ja, wir sind ja, unsere Kleider, aber ich habe 10 Stück, 10 Paar Socken, alles ja, gleich. sicher, Alter. Ja, schon Ja, nicht. ja. Sicher die gleiche Unterhose schon 2 Monate die gleiche Was Unterhose schon. Vor 2 Jahren, Alter. Zeig, zeig, zeig. Sicher Calvin Klein, Mann. Er hat nur Calvin die gleiche Unterhose drin. Schau, immer die hat er. Mann, schau mal, wie Ich die Unterhose schwöre, hat. Mann, schon Kackflecken. 3 Monate. Schon 3 Monate hat er die genau gleiche an, Mann. Das kann nicht sein. Irgendwie ist das. Es macht hure Millionen und so, aber kauft sich nicht neue Boxershorts. Mann. Ja, Bro, ist schon teuer, so eine Wäsche durchgegangen. Ja, Seide ist besser. Lieber Geld waschen anstatt Kleider. Ja, was nimmt denn jetzt der Verkäufer? Hat das jemand angeschaut? Gerade weiss ich nicht, nein. Irgendein Scheiß. Ah, Stell dir vor, der hat noch mal Gelato. wir haben eigentlich Bandoleros noch da. Ja. Die verstecken sich doch nur. Ja. Gut, jetzt sind sie sicher am Schwarzgeld zusammenkratzen. Irgendetwas. Hey, Cousin, hast du Ja, ein komm, Paper, wir Cousin? suchen die noch ein bisschen. Aber nee, ich muss die jetzt gehen jagen, die Uhren orangigen. Orange. Ja, vielleicht könnt ihr noch etwas auftreiben. Ja, oder ein AK noch. Burn. Die Message kommt sich später, wenn es Ja, gell, laufen. Es wird ja Ciao zusammen. Mike. für eine Stunde Ja. oder so wahrscheinlich. Schau, schau, guck, wer wieder mit Handy da ist. Bin ich zu uns gekommen, oder was? Bro, das ist. Schau, schau, Siehst du, was ich meine, Bro? Siehst du? Siehst Schau, Was Komm, wollen die Lutscher? Hast du eine Knarre? du? Darf ich? Darf ich Nein, schiessen? nicht schiessen, du kannst einfach schiessen. Wir gehen Bro, nach. safe. Hure gern schiessen, Mann. Ey, ja, keine Knarre mehr. Hey, Gib mir die das schnell, hat Paco. das Gib mir die, hergestellt. also geh ficken. Komm. Ich geb dir sie wieder. 51. 2000, 100 K. Also gib wieder, wenn wir Ding gewonnen haben. Aber ja, nur die gerade, ich schwöre, das ist gut. Ja, oder hast du noch die SNS? Ja, dann. Ja, aber die ist unten im Lager. Ich muss 51. Nein, deine darfst du nicht brauchen, die hat Magazinerweiterung. Hast keinen Waffenschein, hol doch schnell eine Ammunition. Nein, nicht. Egal, Jungs, ich gehe die Bretter und wenn ich sie noch habe, bringe ich sie zurück. Sonst gebe ich mir normale. Gut. Also. Ja, Bis egal, Mann, sie zum Leben warten kurz. Ey, und konsumier Ja. nicht so viel Kokain, Cousin, dass sie immer wieder rumsäckeln. Die ganze Nimm doch die von dem, wo Leute jetzt vor. Das hier. Komm. Was, hast du jetzt keine Knarre mehr, oder was? Nein, er hat mich ja gestern ausgelernt. Ich habe meine im Anwesen. Aha, ja, komm, wir holen die kurz. Zeit. So liegt er am Boden dran. Scheiß Bändelis, Alter, ich rege mich auf. Ich schaue, dich haben wir noch Geldwäscherei üben. Die Orange. Da fließt es. Ja. Alter, willst du mir so. Wir haben einfach mehr Schwarzgeld gehabt. Darum geht das, Mann. Also darum geht es selber. Eben. Das ist das, was ich gesagt habe. Schlussendlich hätten wir es selber können übernehmen können. Ja gut, aber mit Bandoliers hat sicher mehr wie 9 Millionen Schwarzgeld. Das schon. Das Problem ist, eigentlich kündet sie das eben an im D-Funk. Aber da haben sie gar nicht angekündigt, dass das schon am Laufen ist. Ja, und es wieder ein bisschen verschissen. Egal, ich habe jetzt die Gusenberger Route gefordert. Gusenberg. Ja, aber wir müssen noch ein bisschen warten, die wird gerade noch bearbeitet. Aber egal, die holen wir uns. Mal schauen, was mit den Bandoleros ist. Sonst zeichnen wir dann halt dann ins Geschäft ein. Ich gehe mal schnell ins Lager runter. Ich schaue schnell die Waffenteile an. Wahrscheinlich können wir noch mal ein paar AKs herstellen. Das wäre stabil. Ja, und ich nehme an, die werden wir brauchen die nächsten paar Tage. Ja, Mann. Okay, Wie ist der gestorben? Rest in peace, homeboy. keine Ahnung. Rest in peace. Rest in peace, homeboy. Ein Bier auf ihn. Also ich bin schnell da unten. Also. Fahrst du noch schnell den Paradeplatz? Oh nein! Fuck! Bruh. Nee. Lebst du noch? Nein, nicht so. Nein! Ja, das ist gut. Das ist jetzt heiß. Langsamer fahren, gell? Mit auf der Straße wieder eins. Hey, Land. Fahren Sie jetzt einfach da geradeaus, aber jetzt Ah, müssen wir hey, schnell hey, fahren. Besser, Homeboy. Bro, weißt du, was jetzt überhaupt? Ich weiß nicht genau, du bist da vor dran oder gewesen. Hab ich nicht gesagt. Aber ich habe ein Bier auf dich gesoffen, Homeboy. Ich hab gemeint, du stirbst, Mann. Gut, bist wieder gesund, Mann. Das freut mich. Was, Gib nicht so einfach auf, Mann. was? Hilfe, Homeboy, das ist gefährlich in der Stadt. Ich will nicht, dass du drauf gehst, Mann. Das ist schon nur drauf gegangen. Ja, aber immer weiter, gell. Also, Danke, dass du das Bier auf mich getrunken hast. Bitte schön. Verkaufst du jetzt den Repair-Kit? ja, hast du genug Geld? Was musst du haben? 40k. Danke. Wie viel? 40. Jetzt von vorne sind es so 25. 40 nicht, danke, nein, dann laufe ich. Ja, es hat aber keine mehr im Leben. Das ist jetzt etwas wert. Okay, danke. Weißt du nicht? Tschüss. Ja. Ich sag nicht, komm, geh schnell TCS, mach ein Nebenbusiness. Ich weiß immer, wie man ein Nebenbusiness macht. Schnell TCS und fragen, wenn dass sie wieder auffüllen, Repair Kit. Und ich habe gesehen, es hat nicht mehr viel im Lager. Wir kaufen die restlichen noch und dann verkaufen wir sie teuer. Komm. Ja, die letzten 12 gekauft.